Liebe Freunde, tonight again the Tunnel Blues and Roots Music Session. Und ich befinde mich hier im Bezirk Baden bei meinem Freund, dem Heinrich, der sitzt da. Da oben ist die Sonne zwischen Salbei, Lavendel und Rosmarin. Allein wie das duftet. Da oben sieht man schon Recreation Center Central. Da sitzt man an lauren Sommerabenden und labt sich an einem Getränk. Or two drinks what you want tonight in the Tunnel. Rockabilly, Blues, Swing with the usual suspects, die üblichen Verdächtigen. I hope you're coming too. And thank you to my friend Heinrich, dass ich da hier sein darf. See you later Aligata! that's cool. Okay. Oh my.